Die Schlafforschung hat Schnarchen als offizielle Weltsprache vorgestellt. Ja, Sie haben richtig gehört. Schnarchen, diese oft als störend empfundene nächtliche Geräuschkulisse, soll nun Sprachstatus erreichen. Das Schnarchen hat eine erstaunliche Bandbreite an Tonhöhen, Rhythmen und Lautstärken. Das Schnarchen verbindet uns auf einer ganz anderen Ebene. Es ist eine universelle Sprache, die wir alle verstehen können. Es hat das Potenzial, eine völlig neue Form der Kommunikation zu sein. Wir werden sehen, wie es die Art und Weise, wie wir kommunizieren, revolutioniert. In diesem Sinne, gute Nacht und bis zum nächsten Mal bei TAN.